Also, meine Leute. Archon 3, 2, 1, go! Was ist Warm-up. And. Oh, perfekt. Wir müssen es schauen, wir müssen es schauen. Haben wir nun endlich Schuss? Ja. What? Nein! Oh mein Gott. Was? Nicht? Nein! GG. Oh mein Gott. Was? Man kann nicht mehr spammen. Okay, warte, das macht keinen Sinn. Restart. Ja, mach Restart. Mir hat ein bisschen gefehlt, dort schon restarten. Ihr habt nicht unendlich Schüsse zur Info. Bin ich der Einzige mit Säuschen? Ja, ich glaube schon. Wir haben uns alle verschossen. Nicht einmal eins. Wieso hat es auch Bots dabei? Oh Mann. Sie haben einen Bot. Tu mal den Bot Alter, der weg. B-Hop, hast du das gesehen? Tu mal Bots kicken. Oh mein Gott. Oh ja. Jetzt tust du mal restarten. Ja. Hinter mir sind zwei gewesen, da. Oh mein Also. Gott, aber nicht das. Mega Rico überhaupt! Doch, das ist lustig. Gehen wir an, gehen wir an, gehen wir an. Ja. Ihr habt übrigens 1000 Leben, gell? Jemand soll eine Bombe nehmen. Lauft! Steckt AP. Nein, shit. Okay. Ja. Oh, ich kann am Laufen schiessen! Ja. Kein Schuss mehr! Ich lade mal gescheiter nach. Warte, ich lade nach. Ah, Oh mein Gott! ich habe nur noch 370, 98 Leben. Nein, Short. Mit 1950 Leben oder Oh shit, ich muss ihn anladen. so. Ich habe 22. Das Oh ist Gott. geil gewesen. Oh. Speed Knife, Gott, oh geil. nein. Gott, vorhin habe ich es ja gereicht. Also. Wer Speed Gehen wir Knife ist etwas Suicide. anderes. Aha, ja. Shit, können wir retour. Nein! Oh Ich bin mein geklebt! Oh, der Shit ist schon einer um die Eisbahn. Ah, shit. Ich bin hinter einem. Ich auch. Ich darf anblenden, wenn es geht. Ja, genau! Oh shit, ich muss säckeln, Jungs! What? Oh mein Gott! Lass doch mal die Fuse, ganz einfach. Das Gute ist, wir müssen sie einfach nur ablenken, wegen, dass sie nicht können Aber ja. defusen. Wir müssen einklemmen am Ecken. Ja, der hat versucht zu fusen. Aber. Pass nicht auf die Bombe, gell? Ja. Jemand ist am Diffusen. Nein, nicht mehr. Nein! Das gibt's doch nicht. Oh Doch, Gott. Ja, Defuse oder nicht? Aber wir schaffen es. Nein, ist niemand um Defuse. Nice. Ist das geil, ey! Das ist mal wirklich geil, wenn man das. Ja. Der ist Hat schon langweilig. Also, warte, wir machen jetzt Get Das Round ist die Einzige, die Skill braucht. Und der mit der Tiger. 2. So. Ein Decoy-Round. Er wird wechseln. I have all decoy. 1 HP, okay. Oh, you have one HP. Short. Du weißt, dass Decoy explodieren. Ja. Und die geben ja genau Schaden, oder? Ja, look mal Map, look mal Map. Ich spamme mal lang. Yeah, look at the map. Fuck. Yeah. But if it explodes, you get some damage. Was sind sie? Oh, I missed. Nein, sind nicht. Alter, du musst dir erst vorstellen, du hättest noch einen Negev, ey. Ah, ja Holy gut. shit. Was Ich könnte es einfach richtig abnehmen. Ja, Simon, jetzt mögen. Er ist low! Ja, nein, du sagst! Na was, ich hab's ihm angerührt! Ja. Yes! Nice. Alter, schau, er ist Punkte. Ja. Drück erst Tab und schau auf die Map. Nein! Was? Drück erst, schau auf die Ah ja! Map! Jawohl! Ich weiss nicht, was sie sind. Siehst du ein paar rote Punkte, dort sind sie. Also Hast eine du Bett? ist Die Kollegen Eine sind sind ja lang. short. Ja. Du einfach schmeiß vor Bomben an, dass sie nicht können diffusen. Oder das während dem Diffusen Jawohl, sterben. Oh mein Gott, es ist in dem Eck alles voll mit Decoys. Nein! Oh, Rocca Ja, ich meine ja. Nice. Ja, jetzt hat er nicht getroffen. Also auf die Seite ist schon mal ein bisschen mehr Vorteil. Ja, der Runde mit Plants schon getan. Ja. CSGO ist noch GTA. Oh Gott, das ist das. Ja. Da haben wir riesen Sensitivity. Ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Mitte einer. Oh Gott, ist Ich hab nichts gesehen. Er fühlt sich noch ein bisschen langsam. Ey. Ah, einer lange weg. Kann nicht sprayen. Das geht wirklich nicht. Nein. Nein, das ist unmöglich, ey. Wow. GTA, Chicken Defuse. Ah, das ist die Kommt irgendwie immer die vorher schon war. Ja, irgend aus einem Grund. Warte mal, machen wir etwas anderes. 22. Ja, dann machen wir die Runde schnell durch. Und nachher machen wir es 22. In dem Fall jetzt ohne Plant, oder? Ja. Wie geht denn, warte kurz. Tico ist out, Tico ist out. Tico, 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 Tico. Oh shit. No. Die kommen kurz. Die kommen schon, Colin. Lang auch. Oh! Short draussen. Short draussen. Scheiß Sound nervt mich. Decoy. Come on. Haben wir auf B etwas? Ey, ich bin nur am Spammen. Ich weiß nicht, wo das sind. Nice, Paliak. Ah, der Paliak! What the Oh, fuck? it's a double kill. Double kill. Yeah. Headshot. Really? No recoil, okay. Oh, mit Mac 10. Was? Almost perfect recoil view. Hä? Warte, ich schiesse. Wow! What the fuck is that? Der VZB. Ich seh nichts. Wow. Lang, lang. Bombe ist short. Ja. Pit. Speed is camping. We have the bomb short. Are you stupid? Er crossed. Wie geil Oh. das aussieht, Mann. Oh shit, man. Das fuckt mich aber auch ab. Das fuckt übelst ab, Mann. Ja, Die das Gletscher. Headshot, das habe ich gern. Ja, er wechselt. No Scope Oh, Rounds. no Scope. Endlich! Also komm. Gehen wir voll rein, Rocca. Scheiße, Ja. Knife Kills. Ich schieße, du knifest. Ja. Nicht getroffen. Ah, Headshot, Bitch. Oh, zweiter Schön, Headshot, Rocco. Bitch. Kurz, ein kurz. Ja. Ich kann jetzt knifen. Going in for the knife. There are two people, right? One mid, one city. Get in with the knife! The knife! Nein! Nein! Oh, wer ist drauf? Hallo, der Gummi, hey! Jetzt machen wir nochmal. Oh nein, Nein. das ist eine Scheiße. Kannst du ihn ändern? Ah, gut. Also nur ein Schuss, hä? Nein, warte jetzt mal. Ah, shit, ja. SV Cheats. Ammo, irgendetwas. Ja, es. Komm mal B mit der Bombe, warte. Ja, aber ich habe jetzt eh keine mehr. Fuck. Also komm, gehen wir B, kannst du die Bombe nehmen? Ich öffne. Nice! Hast du noch Oh, einen wenn Schuss? wir einen killt, kriegt man einen neuen Schuss. Nein, ich habe es jetzt umgestellt. Oh. Ah, ja egal. Dort, wo ich keinen Schuss mehr kann. Na, shit. Du zweimal links und dann rechts, dann hast du am schnellsten gekillt. Hä, der Chris kann mehrmals. Ja, er hat. Ohne Witz. Why you got a lot of Zeus? Ja. Ich auch. Look, he has infinite. Yeah. Ja. Ja, sie haben es jetzt richtig. Es ist jetzt gegangen. Das haben wir nicht gewusst. Ah, vielleicht ist es vorher nicht gegangen. Nein, Oh nicht nein. alles. Oh. Ja, warte, vielleicht wechselt er jetzt. Aha, er hat jetzt umgestellt. Okay. Jetzt. Grenade Round. Nice. Oh, nice. Ich spamme lang. Ich glaube nicht, dass jemand je in die Doors reingeht. Gehen wir short. Nicht irgendwie mit dir jemand oder so. Ja, Mitte ist In der einer. Mitte ist. Gehen wir short, los. Ja, ich bin Jawohl. schon durch. Ah, Short kommt Zeug. Okay. Ja, wieso habe ich Können wir- meine Waffen und das kann nicht Er hat sein? einfach Snakes auf Side. Irgendwie hat er es geschafft, über A lang drüber zu werfen. Oh Ich muss da Gott. weg. Ja, Nate an Side. Nein, gibt's doch nicht. Der nächste, Mann. Er hat nicht mehr viel. Oh fuck. Was ist das gewesen? Da ist clear. Komm, gehen wir B. Gehen wir B. Oh mein Gott! Oh, Nate steht, ey. Am Arsch. Das Ach, ist nicht du so Shit. ein Leben, Alter. Nein! Ja. Ja, das ist jetzt wieder einfacher gewesen auf CT. Sie sind einfach überall können spammen. Rush, rush. Ja, dann mal Ja, das aufhören ist mit dem laufen. M4 hure geil. Einfach Oh irgendwo mein Gott. reinschiessen, das... Kannst du auch irgendwie bremsen? Nein. Kannst du also rückwärts laufen, dann tust du einfach nur noch rückwärts laufen. Ja, ganz genau! Sie rushen alle lang! Und ich krieg jetzt den Headshot. Ja, aber bis eigentlich ich ist es hure gut mit der Tag 9 spielen. Tag 9 ist das Beste. Ja, Da ich haben wir jetzt denke gar nicht vier. geplant, oder? Ey, aber. Ich kann Mitte. Nein. Nein, ich kann doch nicht Mitte. Ah, warte, ja, stimmt, kann man überhaupt genau, planten? Mama kann planten. Hure Cheater. Auch Mitte. Wie hast du es geplantet? Ja, du bleibst stehen, du bleibst stehen. Sicher Tag nicht 9, nimm gefunden. Tag 9. Lauf weg, lauf echt weg! Lauf echt weg! Wieso? Das ich, muss ich könnte fusen, wenn du dann laufst, dann voll haltest du an. Ja, das ist eine Aktion dann. Ja, no. So, jetzt habe ich so ziemlich das meiste. Nein. Noch Recoil. Ach, was könnte man noch machen? 12. Ja, warte noch mit Rushen. Wenn du jetzt drauf gehst, ist vorbei. Vampire. Einer lower. Wow. Nimm mir Mitte abgeschaut, der hat jetzt 200 Leben. Hä? Oh shit, da braucht es 4 Handys, Mann. 3. Langt 3. Ja, Bursche kann er durchsprayen. Ihr habt 200 Damage gemacht. Aber. Welches der Last? Ich habe 350 live. Du musst echt. Wenn mal jemanden gekillt hast, dann musst du echt voll reingehen. Ja. Er hat immer noch 300 Leben, willst du verarschen? Weil einer killst du noch schnell, hure gut. Shit. GG. Dein umbringst, bist du tot. Geil. Ich will es mit der scheiß Bombe machen. Mit der Chicken Bombe. Okay. Ich muss sterben. Ja, und jetzt? What the fuck? Hör auf, Kann man das Chicken nicht killen? komm es blocken. Nein. Nein. Also du musst eigentlich. Hey, du musst schiessen! Es muss sich beruhigen. Jetzt komm ich Säckchen, ja. Oh, du hast. Nein! Wie lange ist das nicht gegangen? Hey? Nicht mehr lang, Sekunden noch. Sick Vibe. Das ist so geil. Ich glaube, das ist so auch ziemlich alles gewesen. Das sind alle Das können Runden wir wieder mal gewesen. machen. Aber es wäre. Ja, das wären so alle Runden gewesen. Es hat keine andere mehr. Nein, nicht mehr wirklich. Okay. Easy! Aber ist überhaupt möglich, den Chickens zu defusen? Ja. Ja. Aber wenn sich das Einfach Chicken immer beruhigt, durchschiessen. wenn du alle gekillt hast und sich das Chicken beruhigt, dann geht's. Das ist ja die Zeit voll durch. Ja, du musst halt einfach alle Nein, gekillt haben. es ist schon gegangen. Das ist schon, es geht. Das geht schon. Es darf einfach nicht geschossen Geil. werden. Ja. Also das Killen ist keine Rolle, spielt keine Rolle. Du musst. Nein, das Killen einfach, damit die Cities nicht mehr können, aufs Huhn schiessen. Wenn sobald du aufs Huhn schiesst, kommt Schiss über und säckelt davon. Das ist die Idee. Ja, aber das kann ja. Also, übrigens so, merci fürs Zuschauen und so. Ah, ja. Hey, schön. Schön.